Darf ich vorstellen? Meine Tochter, Effi. Wenn diese Genie meine Tochter heiraten will, dann habe ich nichts dagegen. Dein Vater meint das nur gut mit dir. Eine errangigte Ehe. Das macht mir Angst. Eine Affäre. Und morgen ist der Krieg, ich gehe mit Rollo spazieren. Er regiert in einem Landkreis. Gott, Effi. Mit 20 stehst du da, wo andere Frauen mit 40 noch nicht sind. Du bist nur alleine, Effi. Und hier hast du auch kein Zuhause mehr. Ein Duell. Die neue Produktion des Stadtmusical Nürnberg. Effi Briest. Theodor Fontanis Klassiker als Musical. Vom 26. November bis 8. Januar im Heilig-Geist-Spital zu Nürnberg.